Ich hatte mich verpflichtet, 25 Jahre in dieser Armee zu dienen. Und ich wusste, dass ich es nicht durchstehen würde. Ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr! Du übst Verrat an unserer Familie, die jahrhundertelang ihre Ehre darin sah, dem Kaiser oder zur Not auch seinen Nachfolgern stolze und kluge Offiziere zu stellen. Rennfahrer zu werden scheint mir ein lohnenderes und sinnvolleres Ziel zu sein, als Tag für Tag stupide auf dem Kasernenhof zu stehen. Ich will damit, dass Deutschland wieder stark und mächtig wird. Wie einst. Das will ich. Aber am Steuer. Also ran, junger Mann. Sonst liegt eines Tages auch bei uns auf dem Schreibtisch eine Pistole.